Okay, das ist weird. Was machst du in meinem Haus? Und was zur Hölle ist mit der Tür falsch? Also erstens ist das auch mein Haus, weil ich bin du und du bist. Egal. Und zweitens, ja, ja, wie soll ich dir das am besten erklären? Also, ja, man könnte das als Bug bezeichnen. Bitte was? Es ist wie ein Bug, aber nur in Real Life. Hä? Geh mal ans Waschbecken. Okay. Jetzt mach den Wasserhahn auf. Okay. What the freaking banana? Was ist hier los? Sag doch, ein Bug. Soll das heißen, dass alle Geräusche falsch sind? So ist es. Aber warum können wir dann noch reden? Ah, keine Ahnung. Aber mach mal deinen Pulli auf, das ist sauwitzig. Okay. Hast du gerade ihn gefurzt? Nee, ich hab geleast. Oh mein Gott, das ist aggressiv komisch. Oh Mann. Ey, weißt du was? Lass mal was versuchen. Okay? Das ist genial. Peace Leute, wenn euch das Video gefallen hat, dann lasst doch einfach ein Abo da, würde mich sehr freuen. Ansonsten schaut bei diesen Videos noch vorbei und ich würde sagen, Peace! Ernsthaft? Oh,